Wieso net? Ja, und was spielen wir dabei für eine Rolle? Wir spielen die Prinzenrolle. Hey, sag einmal, bist du jetzt wahnsinnig? Jetzt hör doch auf mit dem Blödsinn da. Tante, Tante, bist du da? Wir sind. Psst, bist du stark? Das braucht doch keiner wissen, dass das unsere Tante ist. Ach, das hört doch eh keiner. Knusper, Knusper, ja, spinnst jetzt? Jetzt geh raus, du bist im falschen Märchen. Ui, meine Neffen. Ja, was dert's denn ihr da? Geht's her. Kummt's zu mir, Bussi. Bussi. Ja, voll da. Tante, Tante, du musst uns helfen. In ein paar Minuten kommt der Kasperl daher. Du verwandelst dich in unser Halbschwester, die Prinzessin. Auf die steht er nämlich, der Kasperl. Glaub ich zumindest. Und dann bringst du ihn dazu, dass er das Wunderland sucht. Was? Was für ein Wunderland? Ah ja, das ist so eine Spinnerei von unserm Vater. Der erbt uns, wenn es nicht gefunden wird. Also, verführ den Kasperl und schick ihn auf der Stell fort. Sag ihm das erst einmal, oder lass dir was einfallen. Und schleich dich, der kommt gleich. Ja. Hey, komm doch. Komm, ich hör ihn schon. Mei, da bin ich gespannt, was das soll. Ich sollt mich mit der Prinzessin treffen, haben mir die zwei Prinzen gesagt. Ich, mich mit der Prinzessin? Da haben sie mir bestimmt einen Bären aufgebunden. Kasperl! Uiuiui, die ist ja tatsächlich da. Grüß dich, Prinzessin. Grüß dich, Kasperl. Gut, dass ich dich hier treffe. Ja, was gibt's denn? Ich bin dir nachgelaufen. Mein Herz brennt voller Sehnsucht. Ich bin verzweifelt. Der König, mein Vater, will mich vermählen. Aber dich, Kasperl, Kasperl, ich lieb nur dich. Ja, Moment. Mein Vater hat versprochen, dass derjenige, welcher das Wunderland findet. Was? Da hört mer der Wind. Na, da könnt's euch einen anderen suchen. Ich geh doch net und was sagst du, kriegt der? Mich! Ach so. Und das Königreich erbt er später. Ja, das ist was anderes. Und als Beweis meiner Liebe. Was? Hä? Und als Beweis meiner Liebe. Was? Hä? Und als Beweis meiner Liebe. Ja, hast du keinen Koffer daheim? Da jetzt im Wald? Ja, ich such's ja schon, das Wunderland. Ja, mach dir keine Sorgen. Komm, nemm mer. Ja, Wahnsinn! Ja, das war ja prima, war das. Das, toll. Das hat ja bloß noch hingehört. Ja, Tante, Tante. Ah, wie schau ich Wahnsinn. Den hast ja du grad so um en Finger gewickelt. Der ist verliebt bis auf deine Ohren. Ja, okay. Ja, und wann kommt er jetzt, der Kasperl? Wie er so kommt, langt dir das noch net? Magst noch mal? Und wie du gesungen hast, Tante, das war eine Schau. Ja, ich hab gesungen. Wieso? Ich kann ja gar net singen. Ja, geh, Tante, du hast doch grad gesungen, wir haben's doch alle zwei gehört. Oder, um Gottes Willen. Na, war das wirklich unsere Schwester? Weißt, was das heißt? Ja, du, na kriegt der Kasperl glatt das Erbe, wenn der das Wunderland findet. Ja, und jetzt sucht er's auch noch. Du, seit 20 Jahren tun wir schon investieren. In Gift, in Mord, in Intrigen. Jetzt ist alles aus. Jetzt hilft uns gar nichts mehr. Außer vielleicht, Außer was? Außer vielleicht einer Verschwörung. Ja, das ist eine Verschwörung. Und jetzt kommt er, der Verschwörungsreck. Jetzt passt einmal auf, Kinder. So a Verschwörung, das is ja das Höllengemeinste, was man sich überhaupt vorstellen kann. Deswegen müssen wir jetzt alle zusammenhelfen und wenn ich euch ein Zeichen gib, dann schreit ihr alle „Buh“. Geht das? Also, ihr dürft nicht klatschen bei der Verschwörung, gell? Das wär verkehrt. Also, ihr schreit jetzt alle: Eins, zwei, drei, Buh! Ja, klasse, das haut schon hin. Also, pfiat eich. Seit 20 Jahren haben wir schon investiert in Gift, in Mord, Intrigen. Immer noch, aber es bleibt dabei, es ist bald nichts mehr zu kriegen. Der Vater werd uns glatt das Erbe, hätt ich das gestern gewusst, dann wär ich heut schon beim Viertel 10 in der Familiengruft. Aus ist sogar es mit aller Macht, mit dem Thron, da wird es nie was. Vielleicht erbt der Kasperl das Königreich, es sei denn, ihm passiert was. Ja! Er muss sterben, damit wir erben. Ja, er muss sterben, damit wir erben. Wir werden ihn eins, zwei, drei, vier, fünf unterfangen. Wir werden ihn drei, vier unterfangen. Auf so einer Reise kann viel passieren. Da kann man ganz schön leicht das Leben verlieren. Wenn man zum Beispiel in diesem Rad zusammenfährt. Wenn einer eine Flasche Geist in die Wadel beißt. Oder ins Klo fallt, wenn man ins Klo fallt. Oh! Er muss sterben, damit wir erben. Ja, er muss sterben, damit wir erben. Wir werden ihn eins, zwei, drei, vier, fünf unterfangen. Wir werden ihn drei, vier unterfangen. Wieso strappeln wir uns ab? Wieso tun wir uns das an? Da tut's doch eine Verleumdung auch, da wär der ganz schnell dran. Was du dir da denkst, ist gar nicht verkehrt. Eine Verleumdung wär schon recht. Wir machen uns beim Vater gut und ihm beim König schlecht. Ja! Wir werden sterben und wir werden erben, dann wird er sterben und wir werden erben, dann werden sie eins, zwei, drei, vier, fünf und verurteilen. Dann werden sie drei, vier und verurteilen.